Einführung. Das folgende kurze Buch befasst sich mit der Bedeutung des Studiums und der Erforschung relevanten weltlichen und religiösen Wissens. Diese Diskussion basiert auf Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 108 des Heiligen Koran. Oder willst du deinen Gesandten fragen, wie zuvor Moses gefragt wurde? Und wer Glauben gegen Unglauben eintauscht, ist gewiss vom rechten Weg abgeirrt. Die Umsetzung der besprochenen Lektionen wird einem Muslim dabei helfen, positive Eigenschaften anzunehmen. Die Annahme positiver Eigenschaften führt zu innerem und körperlichem Frieden. Relevantes Wissen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 108. Oder willst du deinen Gesandten fragen, wie zuvor Moses gefragt wurde? Und wer Glauben gegen Unglauben eintauscht, ist gewiss vom rechten Weg abgeirrt. Allah, der Erhabene, warnt Muslime davor, weiterhin irrelevante Fragen zu stellen und damit den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu beunruhigen, so wie der heilige Prophet Musa, Friede sei auf ihm, von seinem Volk, den Kindern Israels, beunruhigt wurde. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 67 bis 71. Und erinnert euch daran, als Moses zu seinem Volk sagte, Allah befiehlt euch, eine Kuh zu schlachten. Sie sagten, macht ihr euch über uns lustig? Er sagte, ich suche Zuflucht bei Allah davor, zu den Unwissenden zu gehören. Sie sagten, bittet euren Herrn, uns zu erklären, was es ist. Moses sagte, Allah sagt, es ist eine Kuh, die weder alt noch jungfräulich ist, sondern dazwischen liegt. So tut, was euch befohlen wird. Sie sagten, bittet euren Herrn, uns zu zeigen, welche Farbe sie hat. Er sagt, es ist eine gelbe Kuh, leuchtend in der Farbe, angenehm für die Betrachter. Sie sagten, bittet euren Herrn, uns zu erklären, was es ist. Wahrlich, alle Kühe sehen für uns gleich aus. Und wahrlich, wenn Allah will, werden wir recht geleitet. Er sagt, es ist eine Kuh, die weder dazu ausgebildet ist, die Erde zu pflügen, noch das Feld zu bewässern, eine, die frei von Fehlern ist und keinen Makel hat. Sie sagten, jetzt bist du mit der Wahrheit gekommen. Also schlachteten sie, aber sie konnten es kaum tun. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 108. Oder willst du deinen Gesandten fragen, wie zuvor Moses gefragt wurde? Wie in den Versen über den heiligen Propheten Musa, Friede sei mit ihm, deutlich wird, lenkt das Stellen irrelevanter Fragen die Menschen nur davon ab, sich auf das zu konzentrieren, was für sie von Belang ist, was ihnen das Leben wiederum erschwert. Dies gilt sowohl für weltliche als auch für religiöse Angelegenheiten. Ein Muslim muss sich darauf konzentrieren, jene Themen zu erforschen und zu hinterfragen, die am Tag des jüngsten Gerichts in Frage gestellt werden. Alles andere muss beiseite gelassen werden, da es sie nur von den Dingen ablenkt, die sie lernen und nach denen sie handeln müssen. Wie in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 3257 empfohlen wird, müssen Muslime es vermeiden, sinnlose Fragen zu stellen und sich stattdessen darauf konzentrieren, das zu vermeiden, was ihnen verboten wurde, und das zu tun, was ihnen befohlen wurde. Leider sind viele Muslime, sogar Gelehrte, dazu übergegangen, über irrelevante Themen zu diskutieren und zu streiten, die am Tag des jüngsten Gerichts nicht in Frage gestellt werden. Diese Haltung hat nur zu Spaltungen innerhalb der islamischen Nation geführt, obwohl ihnen befohlen wurde, vereint zu bleiben. Das Verharren auf dieser Haltung führt nur dazu, dass man vom Glauben an die Wahrheit, der immer mit relevanten Fragen und Themen verbunden ist, die am Tag des jüngsten Gerichts hinterfragt werden, zum Unglauben übergeht, der immer mit irrelevanten Themen und Fragen verbunden ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 108. Oder willst du deinen Gesandten fragen, wie zuvor Moses gefragt wurde? Und wer Glauben gegen Unglauben tauscht, ist gewiss vom rechten Weg abgeirrt. Und wer Glauben gegen Unglauben tauscht, ist gewiss vom rechten Weg abgeirrt. Dieser Vers könnte auch eine Warnung an die Leute des Buches und die Nicht-Muslime Mekkas sein, sinnlose Fragen zu stellen, um dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, Schwierigkeiten zu bereiten und andere davon abzuhalten, den Islam anzunehmen. Die Leute des Buches hätten von ihren Vorfahren, den Kindern Israels, lernen sollen, wie wichtig es ist, irrelevante Fragen zu vermeiden. Da ihre Gelehrten die heiligen Schriften besaßen, die den heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, behandelten,
war es für sie nicht notwendig, sich so zu verhalten, da ihnen die Wahrheit des Islam sehr klar war. Kapitel 6 Al-An'am, Vers 20. Diejenigen, denen wir die Schrift gegeben haben, erkennen sie den heiligen Koran, wenn sie ihre eigenen Söhne erkennen. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 146. Diejenigen, denen wir die Schrift gaben, kennen ihn, den Propheten Muhammad, Friede sei mit ihm, wie ihre eigenen Söhne. Und die Nichtmuslime von Mekka lebten mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, 40 Jahre vor seiner Verkündung seines Prophetentums zusammen und wussten daher, dass er kein Lügner war. Kapitel 10 Yunus, Vers 16. Denn ich war schon ein Leben lang unter euch. Wollt ihr denn nicht vernünftig denken? Und da sie die arabische Sprache beherrschten, wussten sie, dass der heilige Koran nicht die Worte eines erschaffenen Wesens waren, denn sonst hätten sie es mit ihm leicht aufnehmen können, was seine Fähigkeit angeht, Menschen ungeachtet ihres Wissensstandes, ihres sozialen Status und der Zeit, in der sie leben, zu leiten und jedes soziale, persönliche, finanzielle und politische Problem zu lösen, mit dem eine Person oder Nation jemals konfrontiert werden könnte. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 23. Und wenn ihr im Zweifel darüber seid, was wir auf unseren Diener herabgesandt haben, den Koran, dann bringt eine ähnliche Sure bei und ruft, wenn ihr die Wahrheit sagt, eure Zeugen, Unterstützer außer Allah an. Diejenigen, die sinnlosen Themen nachgingen, um andere vom Islam abzubringen, darunter die Leute des Buches und die Nichtmuslime von Mekka, tauschten den Glauben, der ihnen angeboten wurde, nur gegen Unglauben ein. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 108. Und wer Glauben gegen Unglauben eintauscht, ist gewiss vom rechten Weg abgekommen. Wer vom rechten Weg abkommt, wird in dieser Welt nur Schwierigkeiten erleben, und sein Weg wird im nächsten Leben nicht im Paradies enden, da er den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, vergessen hat. Der beinhaltet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Über 400 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shakepot.com